Ja, ich war bloß gewesen, komm mal zu dir. Sie sind jetzt Gruppenleiter. Okay. Ein Agent aus Ihrem Clan hat sich Ihrem Team angeschlossen. Ja, da schon mal schauen, was ich da für Fahndung. Wo ist denn der Mist? Reise? Ne, nicht Reise. Aber wo war denn das wieder drin jetzt da? Fortschritt. Ne. Ja. Scheiße. Genau. So. Oh, ich wollte schon. Hä? Ich bin erst bei Safe House Georgetown hat keine Vorräte mehr. Sorgt für Nachschub. Ich bin erst beim zweiten Speer. Aber ich hab keinen Plan nicht. Das nächste, was ich brauch, das Safe House in Georgetown. Keine Vorräte mehr. Aha. Okay. Da oben links, Safe House. Ja. Achso, da muss ich erst am Eingang hin. Ja. Okay. Hey! Bist du bereit? Dann sag mal startklar! Okay. Hür fäit Wulz Live! Warte mal. Meine Boxen falsch eingestellt. Bei uns ist was los. Hür fäit Wulz Live! Jede Nacht, jede Zeit. Zocker, Ratschen, Community. Heut sammer bereit. A gute Rund, a gute Zeit, egal ob Agent, LKW oder Bike. Kimm vorbei, setz di her, bei Fate Wulzen gibt's immer mehr. Fate Wulzen live, jetzt geht's los. Keiner bleibt hocken, bei uns ist was los. Fate Wulzen live, jede Nacht, jede Zeit. Zocker, Ratschen, Na, warte mal. Community, heut sammer bereit. Ich muss grad mein Intro ablaufen lassen. Hey, jetzt geht's los! So, servus, grüß euch und habe die Ehre, jetzt hammer wieder alle beieinander. Ich mach heut die Fahndung und ja, ich hab jetzt einen Speer jetzt vor. Also wie gesagt, das kann jetzt ein bissel dauern. Mit dabei ist der Wolle und ja, der hilft mir ein bissel, weil der hat mehr Plan wie ich, glaub ich. Und Garantiert nicht. Okay. Hab ich nie. Hast nie? Gut. So. Nee. Dann spring ich mal da hin. Warum hat's mir jetzt da wieder das falsche Safe ausgehauen? So was Blödes. Warte mal, jetzt hab ich da. Ich hab schon wieder ein Problem da mit meinem Chat. Ich seh den Chat noch nicht. Muss man ändern. Haben wir das da. Das da. Einfügen. Das da. Erlauben. Warum geht das nicht? Faszinierend. Kopiert zu Clipboard. Wenn ich das da einfüge. Steuerung V. Das ist ja bei Gmail, der Trottel. Einfügen. Irgendwie mag das halt nicht so, wie ich gern hätt. Ja, Montag, ne? Ja, echt, total. Na, dann machen wir's mal da. Vielleicht geht's da. Anwendung, bla. Dann haben wir einen Browser. Dann nehmen wir da neue Quelle. Ach, jetzt weiß ich's. Ja, ich brauch da Use Multicast. Ja, jetzt aa. Warum bin ich blöd? Jetzt seh ich's. Hab ma die Docks ausgeschalten. Überleg, was hab ich jetzt da? Den brauch ich eigentlich gar net angezeigt haben. Ah, Hilfe, was hab ich gemacht? Pack dir auf jeden Fall noch irgendwas in dein Inventar, was du im Safehouse verkaufen kannst, ne? Ah ja, hab ich genug. Warte mal schauen, was hab ich dabei? Ah, hab was dabei, passt. Ich komm. Okay. Das is jetzt die Dark Zone, wo se uns auf den Sack hauen, oder is das die, wo nix? Angriff abgeschlossen. Ja, das ist die Invasions-Dark Zone. Die befallene Dark Zone wird betreten. Okay, also. Aber wir laufen da nur zum Safehouse und gehen dann gleich wieder raus. Den Speer 2, die dritte Aufgabe, die machen wir dann in einem Ding. In einem PvE Dark Zone, würde ich sagen. Der Bergungshelikopter ist fast da. Okay. Weil da laufen wir jetzt nur rein und gleich wieder raus, weil auf das andere, da hab ich noch keinen Bock. Ja, net wirklich. Warum tut denn das Schild raus? Heli vor Ort. Ja. Das hatte Robert das letzte Mal bei der Incursion auch gehabt, dass er ihm da andauernd irgendein Heilungspack eingebaut hat oder ständig ist ihm sein Schild raus. Keine Ahnung. Weiß aa net, was los is. Ah, ich hab noch bei Stream Elements falsch dran. Scheiße. Ah, ich häng. Bei Twitch hab ich das Falsche eingestellt. Das muss ich auch noch ändern, sonst krieg ich wieder eine auf den Deckel. Du weißt schon, wo du hierennst, gell? Ja. Ja. Betrete Safe Room. Genau, und jetzt kannst du Ding, jetzt kannst du da was verkaufen. Genau. Dann kann man gucken, wo, da am Schrank hier. Ich muss kurz schnell was ändern. Ah, der Montag, echt. Aber wenn's du aber was machst, dann, ich muss nämlich, sorry. Der Helikopter fliegt zurück. Aber wenn ich da das Falsche eingestellt hab, was ich gar net spiel, dann krieg ich da von Twitch meine auf den Sack. Bla, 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 bla. Ich hab da noch Wildlands drinstehen. So, jetzt so. Zack. Und warum ist das instabil? Ach, was passt da nicht? So. Sollte das eigentlich stimmen? So, wo ist jetzt der Typ? Am Schrank. Am Schrank? Ach so. Da, wo ich stehe. So. Achso, da muss ich jetzt was verkaufen. Nee, ja, genau. An dem Schrank, ja. Kaufen. Verkaufen. Plunder verkaufen. Reicht es? Verkaufen. Weiter. Verkaufen. Maske. Wie viel? Weiß ich gar nicht. Guck mal nach bei dir. Map. Fahndung. Späher. Ah, doch, hat's grad angezeigt, oben rechts. Ah, ja, es ist Safehouse, Georgetown, 10 Stück muss ich verkaufen. Nee, drei. Nee, 10. Oder? Ah, nee, 10, ja, 10 Sachen. Na ja, dann. F. Ja. Kaufen. Was haben wir Neues? Was Könne mer verkaufen. Hammer aa net. So, wo Stroße verkauft, ne? So. Jetzt hab ich Speer abgeschlossen. Passt. Dann hammer. Also, dann laufen wir jetzt wieder zurück. Ja, dann hammer. Einer unserer Agents ist in der Dark Zone gefallen, bergen Sie dir seine Ausstattung. Genau, wir gehen jetzt aber zurück und gehen dann in die PvE Dark Zone, würde ich sagen, ne? Ah, ja, ja, ja. Verlassen des Safe Rooms. Bergung angefordert. Heiko, ja, ich wünsch da gute Nacht. Alles gut. Danke für dein Abo. Nochmal für 2 Monate. Ah, für 9 Monate. Zu bleed. Für 11 Monate. Oh Gott. Vielen herzlichen. Ich weiß schon, mei Online-Zeit is zum Kotzen, aber ich krieg's anders noch net geregelt. Ich hab eigentlich vor, dass ich so von 11 bis um 1 immer stream, ja. Aber das is irgendwie in der Ferienzeit ganz schlecht. Ich hab's probiert, aber da is mei kleine Tochter über daneben. Erstens mag ich net, dass die bei dem Spiel zuschaut, weil's irgendwie kontraproduktiv is. Weil einfach das net so gut is für sie. Und Ballerspiel für kleine Kinder ist das nix, ne? Na, net wirklich. Mal Oldschool, servus. Eigentlich net, na. Es is nur in Maßen, es is kein Blut- und Guts-Spiel net in dem Sinn. Aber sie fragt mir halt ein Loch im Bauch: „Papa, ist jetzt der tot? Warum hast du den tot gemacht? Bist das du? Bla, wer war denn das?“ Und der immer. Weißt du, ja, das, ja, das ist ja. Und man hört's zwar im Stream net, weil's rausfiltern kann, aber ich mag das net. Das müsst ich Sims oder irgendwas spielen, da war's dann wurscht, ne? So, wo gehen wir jetzt hin? Jetzt gehen wir die, jetzt gehen wir in die PvE Dark Zone, würde ich sagen. Das ist die mit dem grünen Scheiß da, oder? Rechts unten? Ja, genau, ja. Aber Begeisterung, ich hasse das Zeug. Oh, Oldschool, moin, moin. Boah. Ich soll bayrisch bleiben, haben sie gesagt. Ja, dann tun wir das. Oh. Ich glaub, ich weiß net, schaut's mal bitte nach, ob die Drops noch aktiv sind von Division oder ob die schon abgelaufen sind. Ich hab vorher net nachgeschaut. Aber wenn's noch aktiv sind, dann gängen's bei mir. Ich hab mich zumindest angemeldet gehabt, aber ich bin jetzt net dazugekommen. Muss ich jetzt da akzeptieren. Ist wieder schneller gewesen wie ich, ja. Ich glaub, so net. Ja. So, nu? So, und jetzt laufen wir an einen von den Dingern da. Übertragung gestört. Lass mich gucken. Da ist ein Wahrzeichen. Welches nehmen wir? Warte mal, da. Das ist ganz hinten. Und da laufen wir hin. Wo? Sag ich, markier mal. Das mit dem onen Hagel oder was? Genau, das da. Ah, das. Oder nee, warte, komm, wir nehmen das da, das ist nicht so schwer. Ja, egal. Ja. Das mit der 2, weil ganz besser. Das ist dann nicht so schwer. Jo, machen wir's uns leicht, hat er gesagt. Genau. Ach so. Das ist ja. Ja, der ist auf dem Heimweg. Das ist ein Kollege. Aber automatisch jeder geht zack in Anschlag, gell, macht er was? Dabei geht da eh nix da drin. Das ist schon Reflexhandlung, glaub ich. Da ist was, das nehm ich mit. Da kann man ja exotische Komponenten farmen da herin, oder? Theoretisch, ja. Nicht schlecht eigentlich. Aber ich muss dir sagen, ich war da bisher immer nur so kurz, nur für das, was wirklich nötig war. Aha. Und dann bin ich da gleich wieder raus, ne, weil das ist irgendwie, das Dark Zone Zeugs ist nicht meins, ne. Da bin ich absolut bei dir, ja. Ich war da noch gar nicht drin, ehrlich gesagt. So, und jetzt platt machen. Da sind Gegner, genau. Und da räumen wir jetzt erstmal ab. Der Bergungshelikopter ist fast da. Scheiße. Wahrzeichen wird betreten. Was, wo? Heli vor Ort. Genau, Ort hier gesäubert haben, dann suchen wir die Kiste. Ich hab keine Ahnung, irgendwo oben ist die. Und gehen dann zum Bergungsplatz. Weiß nicht, wie viel wir das bergen müssen, ob das nur eine Bergung ist oder mehrere. Oh, Heiko, auch bei YouTube ein Däumchen hoch, ich danke dir. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Jo. Ich hab keinen Scanner net dabei, ich sieh die immer net. Schieß mal wohin, wo die kommen, weil sonst seh ich's wirklich net. Ja, wart, 6 Sekunden noch, dann kriegst du den Scanner. Da kommen sie. Entdeckt, aber was ist das für einer? Ist denn der Freude in der... Hä? Wollt ich wissen. Entdecke kontaminierte Ausrüstung. Au. Schwere Verwundung entdeckt. 21 Monate Nummer 1, ja. Genau, Heiko, so muss es sein. Robert, moin. Der Heiko ist mein ältestes Mitglied im Kanal. Respekt. Kontaminierte Ausrüstung entdeckt. Er hat jetzt auf die 4 Jahre ganze 4 Euro ausgegeben. Na, Schmarrn. Schon ein bisschen mehr. Wahrzeichen gesichert. Ja, wenigstens Speer. Hier ist die Kiste. Kontaminierte Ausrüstung. Das ist geil. Hab jetzt irgendwas gekriegt. Probenkartuschen erhalten. Kehr zur Basis zurück. Und jetzt müssen wir einen Heli auch noch holen, oder was? Und jetzt müssen wir in die Bergungszone. Aha. Und dort im Prinzip das Zeug anhängen und dann wieder raus. Aha. Das ist das, wo dann der Hand. Machen wir das alleine, oder? Machen wir, warte mal. Ja, würde ich sagen, gehen wir hier in die nächste. Aha. Dort kommen halt Hunter und so weiter und so fort. Also das ist ein bisschen haarig teilweise. Ja. Ja. Heiko, mach doch mal Werbung, genau. Feindliche Patrouille erkannt. Also einer, der wo gern Boarisch hört, der kann gern bei mir auf den Kanal kommen, gell? Und wenn's mir dann net versteht's, dann, ja, gibt's ein Übersetzungsbuch, das liegt dann automatisch unter eurem Stuhl drin. Könnt's dann mal nachschlagen. Aber jetzt kommt der scheiß Hunter. Der hat mich das letzte Mal schon platt gemacht. Wo ist denn der? Wo ist denn der? Ich seh ihn net. Ja, von hinten kriegen wir auch noch Kundschaft. Ah, was? Kundschaft? Artilleriegeschütz entdeckt. Ein Agent braucht Unterstützung. Aha. Das Problem ist, wenn du liegst, Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. musst du wieder hinlaufen, ne? Aha. Helikopter ist fast in der Bergungszone. Oh. Wo ist denn der? Ich seh den net. Wo ist denn der? Ich lieg, ich lauf wieder hin. Wenn man dann noch schafft, ne? Heli angekommen. Ich seh den Arsch net, da ist er. Lebensfunktionen kritisch. Ich brauch meinen Scanner. Mir hilft das so ein Scheitel gar nix. Schwere Verwundung entdeckt. Boah. Ah, der Heli ist schon da. Okay. Ja, der Heli war schon da. Ja. Oh, der hat noch eine Minute Zeit. Ja, jetzt bin ich am Arsch. Dann musst noch mal laufen. System reaktiviert. Kannst mir net aufheben, oder? Nee, das geht leider nicht. Das ist das Problem, ja. 60 Sekunden bis zum Abflug. Ja, das mit dem Hunter, das hab ich. Net verpeilt, das hab ich verpeilt. Aber ich muss auch erst mein Zeug aufheben. Sie betreten einen sicheren Bereich. Bevor ich irgendwas machen kann. Ich kann net zu dir springen, ich muss laufen. Nee, nee, du musst laufen. Ja. Das ist so die Schwierigkeit an dem Ganzen, ne? Ja, schwierig is net, wenn ma drauf eingestellt is, aber ich hab ja auch kein Dark Zone net, Dark Zone Bild net an. Ich hab ein ganz normales Gschissenes an. Aber da braucht's ja irgendwas mit Gefahrenschutz, bla, et cetera und weiß ich net was, hast net gesehen. Ja, du, ich lauf das auch im Normalen, ne? Ja. Und an den Hunter hab ich jetzt net denkt. Ich seh, wie gesagt, ohne Scanner bin ich ja arme Sau, weil ich seh die einfach net. Ich seh die jetzt net stehen, wenn der irgendwo hinten sitzt, dann brauch ich so lang, bis ich den gefunden hab, dabei hat er mich schon viermal hinaufgeschossen. Und das is einfach der ganze, das Handicap einfach von mir. Ich seh das praktisch medizinisch net am Bildschirm. Also ich kann's einfach net erkennen, warum auch immer, ich hab keine Ahnung. Und das is halt mein großes Problem da jetzt bei Division. Darum werd ich nie der Nonplusultra-Spieler werden, weil ich's einfach zu spät seh, die ganze Scheiße. So. Ja. Aber mir macht's trotzdem Spaß. Wo is jetzt der Heli? Der Heli ist weg in der Zwischenzeit. Ah, geil. Aha, du musst jetzt gucken, ob du den nochmal aktivieren kannst. Du musst jetzt erstmal deine Sachen, die du verloren hast, wieder einladen, ne? Ja, die hab ich schon. Okay. Und guck mal, geh mal in die Zone rein und guck mal, ob du eine Abholung aktivieren kannst. Wenn nicht, dann müssen wir nochmal, also dann müssen wir nochmal ein Wahrzeichen machen. Ja, na, da kann ich jetzt nix aktivieren. Doch, nee. Fehlendes Stabilisierungsmittel. Ah, das hat's rausgelassen. Ja, also dann müssen wir jetzt nochmal. Scheiße. Was nehmen wir dann, wenn da hinten? Ja, würde ich auch sagen, ja. Was ist mit dem toxischen Rotz da? Keine Ahnung. Kann ich dir ehrlich gesagt nicht sagen, ne? Da verreckst dann, ohne dass du was machst. Ja, also du, bisher hat das eigentlich trotzdem immer funktioniert, weil, wie gesagt, nach einer Abholung bin ich ja meistens wieder raus. Wo geht's denn da hin? Ja, Oldschool, das hat jetzt mit alt jetzt tatsächlich nix zum tun. Das hab ich mit 15 schon gehabt. Ich bin zwar net farbenblind, aber ich hab irgendwie eine Sehschwäche in der Hinsicht. Und da kannst alt sein, was du magst, dann bin ich ja als Düsenjet-Flieger net zulassen worden. Ich hab dann nur einen LKW-Schein gekriegt. Das ist weniger, ja, schädlich. Da macht's net so viel aus. Nee. Das ist mein Hauptproblem. Ich wollt ja aber Fahrlehrer werden und da funktioniert das auch net. So, jetzt waren wir da und wo sind die? Warte, jetzt soll ich meinen Scanner nehmen. Jetzt geht's mir tierisch auf den Zeiger. Basically. So. Ich bin nimmer blind, da stehen sie immer noch. Hallo? Oh. Falsche Richtung gelaufen. Ja, irgendwie mach ich gar keinen Schaden. Auch nicht liegt. Ah, ja, das hängt schon wieder wie Sau. Kontaminierte Ausrüstung entdeckt. Das hängt. Sich nähernde Feinde erkannt. Den Scheiß einsammeln da. Guck. Mit dem. Hallo? Sehe die Burschen auch da. Aber da steht irgendwas im Weg. Ah. Oh Mann. Entdecke kontaminierte Ausrüstung. Na, komm her. Sich nähernde Feinde erkannt. 20 Meter. Irgendwas mach ich do. Is am Arsch. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Eieieiei. Du liegst. Kannst du nix machen, oder was? Ich komm nicht, nee, ich komm wieder. Ich muss ein bisschen zurücklaufen. Bei dir! Ein Verlust! Oh, ich bin nicht weit weg. So. Ich hätt's gemacht, da das Wahrzeichen. Da wieder die Kisten, ne? Ja, genau, jetzt müssen wir wieder die Kiste aufmachen. Ja, wo ist denn die? Kannst du mal suchen. Bin am Suchen. Oh, irgendwas hab ich geschafft. Even Pass Stufenaufstieg. Kontaminierte Ausrüstung. Irgendwas is fertig worden. Ja, genau, ich sammle jetzt mein Zeug wieder ein hier. So, verlorene Objekte. Ach, das toxisch, das wirkt in dem Sinn, dass man sich langsamer bewegt dann. Ach du Scheiße. Das ist schleppend. Hey, ich find die Kisten net. Ja, irgendwas. Ah. Muss doch irgendwo Kisten sein. Ja, irgendwo is er. Kann es sein, dass sie da oben ist? Ah, ich bin grad hochgelaufen, da is er nicht. Is er net. Aber wo waren die? Muss mich stark konzentrieren. Die Aktion an sich hat sich ja net verändert, ne? Vom Aufbau her. Ja, ich kenn mich halt in der Dark Zone überhaupt net aus, ne? Naja, das Eck war jetzt eigentlich. Warte, schau mal, die muss da irgendwo am Rand stehen. Boah. Ja, ich bin auch kein der Beste, net, weißt schon, für die Dark Zone. Aber manche, also jedes so Ding muss ja Kisten haben, ne? Ja, richtig, genau. Und die Kiste, die brauchst halt jetzt für die Ding, für die Bergung, damit du da das blöde Stabilisierungsmittel da kriegst, ne? Zweimal rundum gerannt. Das is eh so gelb markiert, der Scheiß, oder? Da war ja welche, oder? Markiert is. Da war ich ja schon. Leut, schreibt's mir mal rein, wo die depperte Kisten is. Die war irgendwo da. Jetzt bin ich vor dem Teil wieder draußen. Ich glaub, das wird nix. Eieiei. Kriegt man das toxische Zeug irgendwo auch wieder los? Ja, oder muss rausgehst. Was? Ach so, ganz. Praktisch. Ich find's echt net. Ja, scheiße. Nochmal eens mache. Ich find die Kiste net. Dann probier ich hier mal. Is das peinlich, Alter. Gibt's aber aa en Plan, gell, wo ma se. Ah, stimmt, schon wieder mal, ne? Ich sehe was. Ich lade nach. Jemand ist hier. Kommt einer aus dem Deckel raus. Du findest das net, oder? Nee, ich find's aa net. Ja. Aber ohne die geht's halt net, ne? Ja. Jemand hat auf mich abgesehen. Ich will. Oh, damit kommst du mir nicht davon. Was, sag mal, wie viel kemmen da noch? Was? Alter. Mir entkommt. Schwere Verwundung entdeckt. Ah, wer wo? Ah, mein Gott. Agent kampfunfähig. Ja, genau. Ah. Agent verstorben. Hast du gefunden? Super. Nee, nee. Hab ich net. Kann ma eh noch mal was mache, weil ich verreckt bin. Das gestaltet sich schon wieder mühsam, ja. Sicherer Bereich betreten. Mühsam. Mühsam is er. Ja. Empfang begrenzt. Nur Nahbereichsabdeckung. Vorsichtiger Ausdruck. Is total scheiße da, der Mist. Geht mir das am Arsch schon wieder. Lebensfunktionen kritisch. Ja. Ey, seid's doch Wichser, Alter. Kontaminierte Ausrüstung entdeckt. Wo is denn der schon wieder? Bin grad aus dem Loch rausgegangen und hauen se mir schon wieder auf den Sack, ey. Gibt's doch gar net. Ich hör aber aa net auf, dass die spawnen. Hallo, hopp jetzt da. Er sucht und sucht und sucht. Ich find's net. Kontaminierte Ausrüstung wird geborgen. Ich geh zum nächsten Wahrzeichen, das hilft ja nix. Was is schäbig, Alter? Ey, ich pack's net, ey. Ich find's net, die depperte. Aber da glaub ich, weiß ich's tatsächlich bei dem Teil. Also in dem Eck, da weiß ich die Kisten. Wahrzeichen wird betreten. Es geht los! Wir gucken nochmal zu dir. Bist du da unten? Okay. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Wo is denn der schon wieder? Da oben. Ah, halt. Falsch. Ja, okay, leck mich doch am Abend. Agent außer Gefecht. Bergung wurde angefordert. Also kann mich praktisch keiner aufheben da, oder was? Doch. Ah, der hebt mich auf. Oh, schau her. Das ist so nice. Oder auch nicht. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Netter Mensch. Bis dann soweit wird. Was hat denn der dabei? Rainbow. Oh, oh. Der Bergungshelikopter ist fast da. Schwere Verwundung entdeckt. Es ist ja nicht normal. Heli vor Ort. Alter! Lebensfunktionen kritisch. Entdecke kontaminierte Ausrüstung. Kontaminierte Ausrüstung entdeckt. Schwere Verwundung entdeckt. Ja, und ich seh, dass die ganz schön Schaden auspflastern da, die Jungs. Oh ja. Agent am Boden. Noch einer tot. Ja. Oh, jetzt Arschloch. So, Arschloch. Ja, genau. So, jetzt, wo ist die Kiste? Hinten oben, da. Da ist nochmal eine oben. Ja, da ist, genau. Ja, ja, da ist er, genau. So. Entdecke kontaminierte Ausrüstung. Kontaminierte Ausrüstung entdeckt. Genau, und jetzt zum Abholungspunkt wieder. Aha, jetzt hat uns der, wo uns geholfen hat, noch nicht auf den Sack, pass auf. Ah, das geht nimmer. Gell? Das geht ja nimmer. Nee, eben nicht. So, also. Dann gehen wir hier, genau. Und nehmen wir den Scheiß auch noch mit. Ja, schneller laufen kannst du ja auch nicht, ne? Nee. Heli kehrt zur Basis zurück. Du rennst falsch, glaube ich. Ja. Oh, da lang. Ah, das ist. Aber jetzt muss ich aufpassen, weil jetzt kommt wieder der depperte Hunter, ja, Scheiß. Der Hunter. Naja. Ja, wieder bin ich blind. Was war denn da? Wieder. Sofortige medizinische Hilfe. Ah, jetzt bin ich am Arsch erst. Agent außer Gefecht. Kann ich wieder ein Wahrzeichen machen, oder? Wenn ich stirb. Bergung angefordert. Nee, du. Agent verstorben. Ich hab ja jetzt die Abholung eingeleitet. Das heißt, du musst jetzt nur wieder rechtzeitig hierher kommen, ne? Ja. Warte mal, ich komm und hol dich. Achso, wo bist du? Feindlichen Stechert-Grundstück entdeckt. Ja, da. Da wurde der grad platt gemacht. Agent am Boden. Ich lieg auch. Das wird nix. Ja. Kommst nochmal? Nee. Ah. Abholung. Wo muss denn da hin? Helikopter ist fast in der Bergungszone. Ach, scheiße. Der Helikopter ist fast an der Bergungszone, das wird wieder nix. Du brauchst, Oldschool, du brauchst einfach nur mitzocken, du brauchst einfach nur joinen, ich hab nix gesperrt. Du brauchst einfach nur neispringen bei uns. Übertragungsradius begrenzt. Nur Nahbereichsabdeckung. Ich hab das immer ausdrücklich gesagt, wenn ich en Platz frei hab, mir ist das auch wurscht, ob einer was kann oder nicht. Wenn er mitspielt, mir geht's ja nur um, ich bin Spaßspieler, das war ich schon immer und werd immer sein. Un mir is das völlig egal, ob einer SHD 150.000 is oder SHD 100. Wenn einer mitspielen will, wenn ich online bin, bitte gerne. Muss sich immer nur bewusst sein, dass, wenn ich spiel und im Stream bin und dass halt manche Ausführungen lassen. Verstehst? Das is das Einzige. Ja, da kann sich normal jeder noch zusammenreißen. Ja, jetzt wär der Helikopter is noch Minuten da. Und jetzt kommt, ja, jetzt kommt der Hunter. Scheiße. Dann schau, dass du das Ding ans Seil hängst irgendwie. System wiederhergestellt. Ich muss jetzt gucken, dass ich hier irgendwie hochkomme. Ich hab den Hunter da irgendwie verrecken lassen. Aber warum heilt denn der so oft, der Wichser? Schwere Verwundung entdeckt. Ah, jetzt hat er mich am Arsch. Agent am Boden. Ja, ich mich auch. Ein Agent braucht Unterstützung. System 37 Sekunden noch. Heli fliegt in 30 Sekunden ab. Ah, ich bin tot. System reaktiviert. Komm, häng dein Ding dran, dann haben wir's. Irgendwie. Ja, irgendwie. Kann doch nicht raus, wenn wir den. Sofortige medizinische Ja, ich bin am Arsch. Hilfe erforderlich. Das schaff ich nicht, weil der haut mich vorher weg. Agent außer Gefecht. Okay. Ja. Ah, es ist Stunden später. Ja, das geht nicht. Sie betreten einen sicheren Bereich. Empfang begrenzt. Vor einem Abholpunkt und muss mein Zeug einsammeln. Ja. Alter, das is wieder Aufgab da. Das machen wir jetzt anders. Draufscheiß. Ich hab ganz was anderes an. Was hab ich an? Ich hab en Striker an, Alter. Drum funktioniert es nicht. Was hab ich da angezogen? Ich hab nicht auf mein Gear geschaut. Dann zieh dich mal an. Ja, ich bin ja. Ei. Warum haut das nicht hin da? Geh mal weg da, was ist da? Bin in Scheiße. Ah, das ist, okay. Ich muss schon, ich hab doch keinen Schaden nicht, was ist denn da los? Derweilen. Wie ist falsch angehabt? So, schaut das gleich anders aus, pass auf. Entdecke kontaminierte Ausrüstung. Oh Mann. Halt ein Pech und Pannen, ey. Fehlendes Stabilisierungsmittel. Ja, geil. Ja, genau. Machen wir gleich den. Kommst zu mir? Ja, ich bin schon. Machen wir schnell den Kontrollpunkt. Ja, schnell ist gut. Also den Ding, ja. Kontaminierte Ausrüstung entdeckt. Oh. Der müsste relativ einfach sein. Ja, relativ. Wahrzeichen betreten. Kann ich leider draufgehen. müssen wir hier die Kiste finden, ne? Ja, das da vorn. Wahrzeichen wurde gesichert. Bei dem weiß ich's aa. Kontaminierte Ausrüstung entdeckt. Entdecke kontaminierte Ausrüstung. So, noch der nächste Versuch. Einen haben wir noch, einen haben wir noch. Einer geht noch. Einer muss noch, einer geht noch rein. Oh, Scheißveranstaltung, echt. Aber jetzt sag Veranstaltung. Ich hab jetzt zwar so Dinger gekauft gehabt, Karten, ne? Also Konzertkarten. Jetzt hab ich gestern erfahren, ich mag jetzt absichtlich nicht sagen, für wen, aber der, was gesehen hat, der weiß ja. Jetzt hab ich rausgekriegt, dass da, es wär um 5 Uhr angegangen, also um 17 Uhr, ja. Und tatsächlich ist es so, dass der, für den das Konzert, also die Werbung wäre, ja, der spielt genau e Stund. Und der kommt dann erst um 9 auf die Nacht. Also das find ich als absolut Frechheit. Weil da machen sie Werbung und Scheiß aufeinander für den einen und dann spielt 4 Stunden Vorbands, bis dann der einmal kommt und ein oder zwei Liedl trällert und dann abhaut wieder, weißt du? Aber wenn der um 9 anfängt, dann wird das nicht so lang dauern, ne? Dark Zone-Lieferung trifft ein. Ja, das ist. Ja, ich muss sagen, ne, ich war früher mal Fan von dem. Ah, du hast es gesehen, ja? Ja, ja, bis er Ding, bis er dann bei der Hitparade nicht mehr auftreten wollte, weil er, was hat er gesagt? So Art von Lieder macht er nicht mehr, ne? Also. Aha, aha. Ja, das hat mir einer geschrieben in die Kommentare, was ist du? Das war ich, ja. Ah, okay. Aha. Genau, also komm, häng das Ding an. Ah, jetzt hab ich's dran gehängt. Gut. Jetzt ist wurscht, wenn ich verreck, oder was? Nee, also im Prinzip ja. Wir müssen jetzt dann raus, wenn die Sachen abgeholt sind, und dann können wir an der Kiste, können wir uns die Sachen wieder zurückholen dann. Ja. Andere ist weg. Gut. Nee, ist net dort, er ist da irgendwo. Ah, okay, dann war das nur ein Abbild von einem, ah, ja. Dark Zone-Lieferung verfügbar. Der versteckt sich da. System wiederhergestellt. Raus hier. Wir müssen den auch jetzt nicht kaputt machen, ne? Wir könnten auch gehen, aber ja, wie gesagt, das ist halt immer schwierig. Er heilt sich grad wieder, die Sau. Abflug in 30 Sekunden. System unterbrochen. Schwere Verwundung entdeckt. Wie oft heilt sich denn der so im Schnitt? Keine Ahnung, aber leider zu oft. Oh, kleine Sumpfpritschen, du, das war's dann. Hab ihn echt kaputt gemacht, ne? Respekt. So geil. So, und jetzt müssen wir raus hier. Jetzt müssen wir raus, genau. Okay. Also das, was du jetzt einsammelst, ist für den Arsch, ne? Das brauchst du nicht. Wir haben sogar bitte gesagt. So, also, wo müssen wir denn hin? Geradeaus naus. Da irgendwie. Genau, gute Idee. Beste. Tick-Tack. Ah, jetzt hab ich irgendwie einen Späher abgeschlossen. Genau. Späher ist abgeschlossen, aber jetzt wollen wir uns natürlich die Sachen noch holen, ne? Logischerweise. Robert, danke dir. Und das bist du. Ich gehe nirgendwo hin. Mein Bein! Ich müsste mal den Chat direkt im Bildschirm einblenden. Weil dann sieht man nämlich beide. Muss ich nachher nochmal. Muss ich das nächste Mal einpfriemeln. Ich glaub, ist gar net bleed, dass die, wo zuschauen, dann sieht man Twitch und einen YouTube-Chat auf einmal, weil das kann ich ja im Bildschirm einblenden. Oder, oh, was hab ich jetzt? IZ-Expertise ist angestiegen. Ja, glaubst du's net? Gar nichts gemacht hab. Oh, raus. Sie verlassen die Dark Zone. Genau, dann kannst du an die Kiste. Wenn du jetzt raus bist. Ich habe es. Kommen Sie zu mir. So. Ein Shade Agent hat die Dark Zone-Lieferung geborgen. Was gibt's denn da alles, ja? Exotische Behälter kann man, ah, den Prototypenbehälter kannst du auch kaufen. Okay, jetzt weiß ich aber schon, warum dass die alle da neigingen. Das hab ich da gar nicht mitgekriegt, dass man da Prototypkerne, Behälter und überhaupt. Ja, hast dein Zeug eingesammelt hier an der Kiste? Nee, was für Kiste? Guck mal hier an die Kiste. Zugriff gewährt. Also die da. Genau, ja, und dann gehst du auf dein Postfach und da kannst du die Sachen, die du jetzt eingesammelt hast in der Dark Zone, kannst du dir holen. Besondere Lieferungen, ne? Genau. Okay. Lieferungen, okay. Da hab ich aber nix Gescheites nicht eingesammelt. Ja, das ist ja egal. Da waren da so. Geht ja jetzt eh nur drum, um den Späher fertig zu machen, ne? Was machen wir mit den Probenkartuschenbehälter? Für was ist denn der Scheiß? Die Probenkartuschenbehälter, die kriegst du im Weißen Haus, kriegst du die los, an dem Ding, an dem einen Schalter neben der Spezialisierung. Aha. Und mit denen kriegst du dann Spezialmunition. Ach, das war das, genau. Ja. So, und jetzt? So, jetzt haben wir Projects, warte mal. Späher, wo hast abgeschlossen, hast gesagt? Jetzt hab ich einen Dreier. Jetzt hab ich Hyenas springen. Ja. District Union Arena. Genau. Ist das Erste, was wir machen müssen. Ja, das ist cool. Das kann ich ja schon. Boah. District Union Arena, wo ist denn mein Kaffee da? Auf hocherotisch, ne? Ja, ja, klar. Auf erotisch. Stützpunkt heroisch, ja. Machen wir den nochmal. Das ist die Gelegenheit, mit einem entschlossenen Schlag die Führung der Hyenas auszulöschen. Gehen Sie rein und finden Sie sie. Jeden Einzelnen. Ja, warte mal. Hi. Was hast du denn da zukommen lassen? Warte mal. Ah, da. Okay. Ich hoff, das warst du. Alle. Alex. Na dann. Kommen Sie rein, kommen Sie näher, kommen Sie ran hier. Oldschool. Ich hab's angenommen. Dann würden Sie mich sehen tun. Der Pate. Der fränkische Pate, der Pate. Ist mir scheiße. Aua, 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 aua. So, niedermähen. Da geht's nur darum, dass wir durchkommen, oder? Klar. Ja, wie man merkt, das hab ich schon öfter gespielt, gell? So zwei, drei Mal irgendwie. Irgendwie gefühlt immer. Läuft man halt zwangsläufig mal durch, ne? Ja, muss man ja eigentlich irgendwie. Das ist das, was irgendwie so ein bisschen falsch machen, weil es kommt in die täglich, oder in die Aufgaben ist immer irgendwie das Gleiche, was du erledigen musst. Das könnten sie auch ein bisschen anders da gestalten. Weil dann so viele Aktionen, was du da drin hast. Die Reihenfolge ist immer die gleiche, ne? Ja. Also das ist einfach nur, ja, langweilig. Da lassen sie sich überhaupt nichts einfallen, ne? Das stimmt, ja. Die wöchentlichen und täglichen, das ist immer irgendwie. Das is in der Rotation drin, dann kommt eins das andere und immer das Gleiche. Und ich hab echt jetzt, wie das jetzt da passiert is, oder mit meinem Incursion-Bug da, dass ich das echt net spielen kann, weil ich einfach das Ding net rauskrieg. Ich bin beim Steal am Arsch. Also der fallt um und das war's dann für mich. Ich komm net weiter. Egal mit wem, dass ich dabei bin. Sobald ich dabei bin, geht's net weiter. Ich hab keine Ahnung net, warum das so is, aber das geht mir auf den Arsch. Ich hab echt keine Lust nimmer gehabt, Division zum Spielen. Das hat mir echt die Lust total versaut. Ja, ich hab deswegen auch die ganze Woche nimmer gespielt, muss ich sagen. Also ich bin erst gestern Abend mal wieder rein. Ich hab bloß Wildlands gespielt, also das Ghost Recon Wildlands, das holt mir jetzt tatsächlich besser ab wie Division momentan. Also erstens, weil ich's noch net gespielt hab, weil für mich das komplett neu is. Das is einmal das Erste. Auch wenn's schon ein altes Spiel is, aber ich bin irgendwie net dazu. Oh, jetzt warte ich. Bin irgendwie net dazu gekommen, dass ich das spiel. Und das is zwar wieder ein sau altes Spiel, aber ich find's echt gut. Ich kann's zwar net wirklich, aber is echt wirklich gut. Vor allem auch, wenn du sagst, so ein altes Spiel und die Grafik is ja auch net schlecht, ne? Ich geh den Strom einschalten. Okay. Lokales Stromnetz offline. Und da ich halt tatsächlich grad so kurz Zeit hab immer, is halt jedes Spiel, wo man verschiedene Missionen erledigen kann und die dann net verloren gängen, für mich gut. Ja? Bin zwar gespannt, wie das bei Tomb Raider wird, ob da wieder Speicherpunkte sind, wo du dann irgendein Lagerfeuer anzünden musst, damit du weiterkommst, oder dass das gespeichert is. Da bin ich jetzt schon. Aber wie gesagt, das is halt, da freu ich mich schon richtig drauf, weil's einmal wieder was anderes is, weißt? Ja. Ja, weil deswegen lass ich jetzt Division net hinten, aber wie gesagt, Build bauen kann ich momentan net, weil ich einfach zu wenig von die Prototyp hier Dings hab. Ich hab vor jedem Respekt, der wo da neihackelt, muss ich ganz ehrlich sagen, weil die ganzen YouTuber, was da sind, es sind net viel dabei, die wo das hauptberuflich machen. Sogar der Charles geht nebenbei noch Feuer löschen, ne? Also, und findet trotzdem noch die Zeit, dass er sich da das Zeug da irgendwo, wie auch immer, aneignet und da was bringen kann. Und das is echt Hut ab, weil das echt eine brutale Arbeit is, das glaubt man net. Da brauchst schon Herzblut, dass du das durchziehst, das sag ich schon. Aber ja gut, bei Kinder net, ja, und Frau steht wahrscheinlich auch dahinter, was er macht. Da geht es dann leichter, weil da kommst von der Arbeit heim und sitzt dann am PC hin. Sonne hat er sowieso. Ah, geil. Sonne hat er sowieso jeden Tag, also von dem her gesehen alles richtig gemacht. Aber bei mir geht's halt net, weil wenn ich jetzt an Ferien, ich mag mit meine Kinder auch was machen, weil irgendwann denk ich zurück, was hast du gemacht? Ja, ich hab Division gespielt, ich hab Videos gemacht. Ja, Familie geht und was hat denn der Papa gemacht? Ist vorm PC gesessen. Ja, ja. Also, das is halt. Aua, ich glaub, ich geh auch raus. Ich renne. Brauchen wir ein Pflaster. So. Lebensfunktionen kritisch. Feindliche Verteidigerdrohne entdeckt. Ja, was denn noch is? Wer sind denn das Arschgeigen? Agent am Boden. Das gibt's ja net, echt. Wieder ums Eck geschossen, oder? Ja. Extrem gut sogar, ne? Jetzt leg dich hin, du Affe. Mann. Hilft ihm sei Drohne auch nix mehr. Wo is er denn? Außer die, schießt du mit der Pestilenz? Abtrünniger Agent eliminiert. Geil. Das könnt ihr auch mal probieren. Ja, du, das Build is geil, ne? Die tickt dann teilweise mit einer Million runter, ne? Was? Was hast du denn an? Zünglein. Also mit dem Zünglein tickt die so groß, so hoch, also. Ja. Hab ich die dabei? Ich hab's net dabei, oder? Na. Okay. Ah, die is so schnell leer, was? Das is das andere wieder. Ja, glaab ich, oder? Medizinische Hilfe erforderlich. Ja. Der dicke Fette. Wo hat sich denn der versteckt? Im hintersten Eck, Alter. Jetzt ist aber Schluss hier. Wir sind hier im Einkaufszentrum. Hier kommen Sie nicht durch. Stirb ja nicht, du Wichser. Aus dem Schwabenländle. Ja, sehr gut. So, Hanoi. Ich hab immer noch nicht den Unterschied gecheckt zwischen einem Schwab und einem Badenser. Was ist denn das? Das ist eine neue Krankheit. Ist jetzt in Ihrer Gruppe. Das ist im Prinzip ganz einfach, ja. Geografisch wieder mal. Man sagt immer, über Baden lacht die Sonne und über Schwaben das ganze Land. Ja, genau. Ja, das hab ich schon öfter gehört. Das ist ungefähr wie bei euch die Niederbayern und die Oberbayern. Ach so, okay. Also eine Zwangsliebesbeziehung. Ja, genau. So in etwa. Was mir schon über ab. Ah, es ist immer noch aktiv da. Da ist auch noch einer, genau. So, der Paddy ist auch neben mir. Denk mal schon, wer sitzt denn da neben mir? Die Lage ist jetzt ernst. Da ist er ja, der Meister. Jetzt musst du noch den richtigen Discord haben, dann kannst du da noch mitschmatzen bei uns. Der wär bei mir im Kanal. Waldholzen Squad. Da ist nix, oder? Außer so dämliche Kisten. Nee, hier gibt's nix zu holen. Und die Abtrünnigen hat man ja schon. Also. Ja. Ja. Aber rein optisch passt er schon dazu, hat schon auch einen Mantel an, gell? Das passt. Ja, ich heut nicht. Ah, du nicht, stimmt. Ich hab heut keinen Mantel an. Du hast halt das rostige Zeug an. Diesel, was geht da unten vor? Es ist jetzt aber schnell gegangen. Tot, du dummer Flachwichser? Alle Mann zur Arena, sofort! Er sagt auch jedes Mal das Gleiche, gell? Ja, leider. Das ist. Aber ich mag's trotzdem. Ah, du dummer Flachwichser. Immer wieder. Ja, nach dem Durchgang muss ich eh schon wieder aufhören. Ist schon wieder 2, jetzt fix. Das ist echt zum Kotzen. Luftfilterfunktion wiederhergestellt. Luftqualität. Ja, leider. Ah, der tickt runter, der will nicht raus. Oh, der tickt runter mit 615.000. Na, eh grad. Lebensfunktionen kritisch. Oh ja. Ja, und der killt mich jetzt. Toxine in der Luft übersteigen Grenzwerte. Filter versagen. Agent am Boden. Alle platt. Hört zu. Wir haben Teufel im Haus und sie wollen uns alle töten. Also steht auf und kämpft. Versteht ihr? Steht auf und kämpft. Sind wir eh schon am Schluss. Ja. Passt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Da kommt noch de Dime. Ah, der hat's aber net lang ausgehalten. Net wirklich. Einer is noch über, ne? Ah, nee. Nee. Hat sich erledigt. Da is noch irgendwo was. Da sitzt, einer is noch da. Da sitzt noch einer. Jetzt haben wir's. Ohne ihre Führungsriege werden die Hyenas im Chaos versinken. Ich schicke Teams los, um die Vorräte und Ausrüstung zu sichern, die diese Runde gehortet haben. Und ich sage Odessa Bescheid. Die Theatersiedlung. Warte, das nehmen wir noch mit, ne? Späheraktivität abgeschlossen. Passt. Ja, ja, klar. Gucken wir grad mal, was das nächste noch is. Fahndung, Späher 3. Hyenas Aktivitäten abschließen. Das, glaub ich, kriegen wir hin. Das dritte is Elite-Hyenas eliminieren. Warte mal, da haben wir. Achso. Kann man sehen. Fahndung. Also einfach nur Hyenas abschießen. Genau. Ja. Ja, es hilft net, ich muss in die Arbeit. Ja, Hyenas Aktivitäten. Ah, dann machen wir morgen weiter, ha? Ja, können wir machen. Schau ich mal. Können wir tun. Heit hab ich wieder e halbe Stunde mal angeschissen, weil ich das Ding nimmer zum Laufen gebracht hab. Mir geht's so am Sack. Aber jetzt, glaub ich, dürft's wieder passen. Ja, und dann noch anderthalb Stunden in der Dark Zone. Ja, genau. Ah, geil. Ja. Ich lieb das, ne? Das is so, ja, machen wir halt mal. Ja, genau. Machen wir halt schnell mal und das war's dann. So, in dem Sinne, Dankeschön fürs Zuschauen, für die Leute, die es wieder geschafft haben. Morgen um die gleiche Zeit einmal außertourlich machen wir weiter mit meinem Späher. Und da hoffentlich dann tatsächlich ab 0:30 Uhr, weil irgendwie hat's mir wieder alles zerlegt gehabt. Man sollte das halt vorher checken, was man, ja, braucht. Aber wie gesagt, die Zeit ist mein Feind in dem Fall. Ich wünsch euch was. Bleibt gesund, bis zum nächsten Mal. Servus. Servus.